Da hinten. Ja, genau du. Ich hab dich gesehen. Gestern. In nieselgrauem Regen suchtest du zu verstehen, was denn all diese Menschen an Sonnenschein fänden. Weshalb sie nach ständigen Bränden suchend in der Prallsonne ständen, denn du würdest ja doch eher nach dem miesen Wetter fragen. Statt in himmelblauen, in schimmelgrauen Wolkenbrüchen baden, du bist Regenmacher. Und noch dein letzter müder Lacher starb schon vor 3000 Jahren, mindestens. Und jetzt stehst du mit deinem Schwarzmalpinsel in der Stadt und übertünchst jedes Haus, das immer noch einen bunten Anstrich hat, und Leuten, die versuchen, dich zu bevormunden oder meinen, dass sie es besser wissen. Denen gibst du dein rotes Protestplakat zu lesen. Ihr habt doch keine Ahnung. Ich trage Altlasten wie Möbelpacker Umzugskisten. Jetzt lebst du ein Leben zwischen den Gleisen. Kommst nicht zurück, aber irgendwie auch nicht nach vorn, und will man dich dann in die richtige Richtung weisen, rollst du dich blitzschnell in Embryoform. Denn du bist Regenmacher. Du siehst nicht das Licht zwischen den Regenfäden an, du hörst bloß dumpfes Platschen auf grauem Asphalt, und dort, wo der Fortschritt längst zu blühen begann, siehst du bloß noch mehr Täuschung und Hass und Gewalt. Also schleuderst du den Spatzen aus der Hand und schießt die Tontaube vom Dach, kleidest dich in allerschwärzestes Zynikgewand und hältst immer schön den Ball flach. Gefühle, das ist doch sowieso total überbewertet. Während du also in deinem Loch stehst, die Miene verhärtet, verklingt ganz langsam der letzte Ton deiner selbst. Denn vor lauter, ach Leute, geht doch heute mal ohne mich. Mein Kopf tut mir so weh vor lauter, ich hasse Menschen und Tiere, aber Steine sind okay, bist du jetzt so irgendwie gar nichts mehr. Dabei wolltest du doch so viel. Du wolltest